Haben Sie Reparaturbedarf? Im Moment nicht, nein. Anything that needs to be repaired. My right shoulder from carrying around a laptop too long, that needs to be repaired. My own body. An uns selbst immer. Nach so anstrengenden Tagen und Wochen von der Vorbereitung ist schon, man merkt es langsam. Ja, man repariert es ja immer an sich selbst und guckt, dass man gut aussieht irgendwie und auch sich weiterbildet. Das ist ja auch eine Art von Repair. Ja? Also man versucht sich weiterzubilden und die Lücken auszugleichen, weil man kann nie alles wissen, aber man versucht immer das auszugleichen und guckt, na, da könnte ich wieder was lernen. Sure, I think we all need to repair our bodies at certain points. That's why we go to places like the beauty salon and the doctor even. But I mean, I think my needs are pretty normal. I don't think I'm abnormal in any way. Ja, ich habe permanenten Reparaturbedarf. Auf allen Ebenen. An meine Zähne sieht man es, keine Zahnspange bekommen, also definitiv ja. Hat Ihre Umwelt Reparaturbedarf? Gibt es etwas in Ihrer Umwelt, das Sie reparieren wollen? Ja, Was wäre das? das wäre die ganze Klima-Umweltproblematik zum Beispiel, wo viel Reparaturbedarf wäre. Wir machen die Welt selbst kaputt. Ja. And partly some repair to fix the connection between people and the real world around them, their immediate environment, instead of tying them to a screen somewhere. I think perhaps people are too tied to screens, be it their mobile phones or laptop or TV screen or whatever. And if a digital project just keeps them tied to the screen, that's no good. If digital projects helps them notice the wider environment around them, that's a good thing for everybody. Meine Umwelt persönlich auf jeden Fall Reparaturbedarf. Da gibt es 1, 2 Komponenten, die man auswechseln müsste oder die einfach mal wieder ein bisschen in Form gebracht werden müsste. Und natürlich, wörtlich gesehen die Natur, die Umwelt, aber auch für alle Fälle hat die Natur Reparaturbedarf. Ja, ich denke auch, also gerade im sozialen Bereich, also wenn man so an sein Umfeld denkt, da müsste doch einiges passieren, wo man denkt, naja, es könnte eigentlich doch auch anders laufen und nicht vielleicht alles so anonym oder dass man so unpersönlich miteinander umgeht oder das merkt man ja, wenn irgendwie ein Unfall passiert ist oder jemand in Not gerät und es hilft keiner zum Beispiel, das einfachste Beispiel. Oder dass halt ja, so gewisse Sachen einfach nicht funktionieren, wo man denkt, da müsste man einiges reparieren, ja, auch im Sozialen oder im Umgang mit Menschen, da gibt es einiges. Ich denke mal, dass wir uns überlegen sollten, wie viele Ressourcen dass wir für was verwenden in unserem alltäglichen Leben und ich denke mal auch, wie wir unsere Zeit verwenden. Wie kann man das reparieren? Indem jeder bei sich selbst anfängt. In erster Linie und in zweiter Linie die privaten Egoismen zurücknimmt. Das heißt, weniger Ressourcen verbrauchen. Also ich denke zum Beispiel so ein bisschen an Polizei oder sowas, dass man sich andere Strategien mal überlegt, wie man mit Menschen umgeht oder wie man einfach sein eigenes Denken auch mal reflektiert, dass man überlegt, wie gehe ich denn mit Menschen um und was kann ich denn verbessern oder wie war das jetzt gerade oder dass man auch mal ein Feedback annimmt von jemand anderem, der jetzt daneben steht und hat gesagt, also die Situation, da war es jetzt irgendwie so und so drauf. Also man versucht irgendwie einfach lernen, das ist ein Lernprozess einfach, sehe ich das. Einfach ein vernünftiges und intelligentes Miteinander. Mitdenken, ganz groß. Naja, es gibt 1000 Möglichkeiten. Ne? Also man kann zum Onkel Doktor gehen, das ist die einfachste. Man kann darüber nachdenken, was man so treibt im Leben und ob das so in Ordnung ist oder was auch immer, bis zum Seelenklempner. Ne? Alles ist möglich. Ich denke, man muss einmal ein bisschen drüber nachdenken und dann sein eigenes Handeln reflektieren und sich dann ändern.